Fucking blouse up, bitch, I make it rain shower. You dig that? They wanna know a thing about you. Jo Leute, was geht? Herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Sorry, dass lange kein Video mehr rauskam. Ich hatte einfach nicht die Zeit. Mir ging scheiße. Mir geht's heute auch scheiße, aber trotzdem. Heute kommt ein Video raus. Und zwar bauen wir einen Geheimgang. Einer der speziellen Art und Weise. Wir brauchen irgendeine Unterlage, könnt ihr euch aussuchen. Ich nehme Stein, normalen. Dann nehmen wir eine Verzierung, also erstmal Grundgerüst. Dann brauchen wir einen Spender, einen Redstone-Verstärker, einen Knopf, eine Redstone-Lampe, Fackel, sorry, Sticky Pistons, also ja, Kolben, haftender Kolben, ich bin so übelst auf Englisch eingestellt. Was brauchen wir noch, Leute? Das, ja, ich würde sagen, den Rest machen wir dann. Erstmal bauen wir. Oha, ja, logischerweise brauchen wir noch was. Redstone. Erstmal. Nee, das geht so in der Höhe ungefähr. Wir machen es so. Das ist nicht so übertreiben. Machen es so. Keine Ahnung, wie groß ich das machen möchte. Es kommt so drauf an. Gerade noch. Ihr müsst dann auch noch was. Wir brauchen dann doch noch einen Block, Leute. Oh Mann, jetzt habe ich Erde zerstört. Ich hasse das. Aber ich muss die Steuerung später mal umstellen. Okay. Wisst ihr was, Leute? Ich mach die Erde gleich weg, sonst nervt das ja. Ich glaube, da muss Schimmborn circa. Jetzt machen wir wieder unseren schönen Block hin. So, jetzt müssen wir überlegen. Wir machen ein 3x3 Kamine. Erstmal, ja, ihr habt es jetzt gehört, Kamin, wow. So 3, 4 machen wir hoch. Dass es dann da hängt, also hier so. Ja. Dann machen wir die hier so hin, dass sie nach unten zeigen. Jetzt bauen wir hier unten den Boden ab. Das klappt 3 nach hinten. Hier ist der Kolben, das ist ausgefahren. Hier ist der Block dann, ja, perfekt. So. Was brauchen wir denn jetzt noch hier? Ja, wir wollen den ja kompakt bauen. Das ist ein 3x3 Ofen, ist schwerer zu bauen, aber passt schon, Leute. Wie machen wir das jetzt am besten? Hier werden wir dann irgendwie weggehen müssen. Machen das uns so easy. In der Hoffnung, es klappt so alles, wie ich es will. Müsste aber klappen. Ihr fragt euch bestimmt auch, was macht dieser Kerl jetzt? Das werdet ihr genau jetzt sehen. So. Jetzt müssen wir uns überlegen, den da anbringen. Das heißt, wir fangen schon mal so grob mit der Verkleidung an. Nur grob. Das kann man dann noch ändern. Das klar ist hier. Ein Redstone-Signal sollte verlängern, ist jetzt, dass wir es beobachten können, ob es funktioniert. Ja, immer gucken, Leute. Ich glaube, wir können sogar jetzt da runter. Wir machen es jetzt. Es kommt noch eins rein. Wir machen es jetzt wirklich einfach nur so runter. Passt schon. So. Wir müssen dann auf der anderen Seite auch wieder hoch. Jetzt. Keine Ahnung, wie lang das Signal schon ist. Ist auf jeden Fall sehr lang schon. Das ist, also der hier ist egal, wie wir den einstellen. Ich mache die jetzt einfach mal auf 4 Ticks.
So. Jetzt müssen wir noch ein Stück vor. Dann setzen wir da einen Block. Wir setzen 10 dafür Rohbauzeugs. Da kommt eine Fackel ran. Jetzt wird bei der Fackel beachtet, dass die ja immer ein Signal geben muss. Also könnten wir am simpelsten jetzt so machen. Ja. Dass es hier am besten 2 ist. 3. Ich weiß nicht, ob das gerade noch so reicht. Ne, glaube sogar nicht. Hier irgendwo eine Verlängerung einbauen muss. Ja. Rein theoretisch müsste ja ein Klick da durchkommen. Weil wenn ich jetzt da ein Item einführe, 1, 2, 3, dann müssten wir eigentlich das so machen. Ja, so in der Art. Ihr habt gesehen, Leute, was passiert ist. Ja, gut, es droppt halt nach unten raus. Das, was ihr gesehen habt, ist ein klassischer Minecraft-Fehler. Denn es buggt rum manchmal. Geht's jetzt wieder? Ja, perfekt. Das ist eigentlich auch die ganze Technik dahinter. Jetzt machen wir das dann noch ein bisschen so zu. Kann man das hier noch ein bisschen so komisch verkleiden. Und dann ist eigentlich das Sinn an der Sache, dass wir eine Feuerkugel nehmen. 5. Ich habe lange überlegt, ob ich das Video mache, weil es doch manchmal Bugs gibt. So, ihr müsst euch vorstellen, es ist Feuer da, weil es ein Kamin ist. Ja, den Bug meinte ich, Leute. Ist nicht cool. Och, jetzt brenne ich. Ach so, auf einmal geht's. Aha. Ja, keine Ahnung, Leute, an was das jetzt liegt. Das ist irgendein Bug. So viel kann ich schon mal verraten, Leute. Ich kenne den Bug selbst noch nicht, sonst hätte ich ihn irgendwie gefixt. Ich probiere es jetzt nochmal. Ich glaube, ich habe das System zerstört. Zack. Jetzt dürfte es sich aber auch nicht mehr resetten, wenn ich jetzt Scheiße gemacht habe. Dann ist das System kaputt. Denn es ist kaputt, glaube ich sogar. Ich habe es geschafft. Juhu. Den stellen wir auf die minimale Verzögerung. Was mache ich denn hier für Kacke? Ich wollte eigentlich Redstone auswählen. So. Jetzt tun wir das da hinein. Am besten ist immer so 5 Kugeln rein, weil, keine Ahnung. So ein gutes Gefühl, könnt ihr 5 anzünden. Dinge kann man auch übelst easy bauen. Naja, ne? Hier eigentlich nur noch im Prinzip. Mal gucken, ob es jetzt funktioniert. Ja, es buggt manchmal, Leute. Er ist auf jeden Fall. Ja, hier kommt eine Kugel runter, aber vielleicht erkennt ihr das jetzt mal. Ihr seht das Prinzip, ne? Ihr macht es an. Und ja, dann geht's runter. Dann könnt ihr halt zum Beispiel das da machen. Zack. Und unten seid ihr und könnt dann flüchten. So. Wow. Kein Wunder, sind leer, aber ja. Könnt dann halt. Macht halt ein Feuer aus, geht dann da rein, dann könnt ihr flüchten und ja, der Ofen brennt. Es wäre nie was geschehen. Das ist das System dahinter. Mehr ist es auch nicht. Und wenn euch das Video gefallen hat, abonnieren, teilen, liken, Kommentar schreiben und YOLO.
Ciao.